Willkommen bei den Simplify Komplizen. Wohin mit all diesen Geschenken? Geschenke bekommen, Geschenke machen, das ist in unserer Kultur tief verankert und es ist immer eine schöne Geste, wenn man etwas überreicht bekommt, wenn man jemand an einem gedacht hat und einem etwas mitbringt. Nur, so füllt sich ihre Wohnung oder ihr Haus natürlich automatisch mit Sachen, wenn sie nicht aufpassen. Vor allem, wenn sie Kinder haben, dann kommen sie zu jeder Gelegenheit von allen möglichen Personen Gegenstände geschenkt über. Zum Teil haben sie dann Sachen schon in fünf- oder zehnfacher Ausführung, die sie aber eigentlich nur einmal in einfacher Ausführung bräuchten. Was kann man da echt machen? Man will ja schließlich niemand vor den Kopf stoßen. Und wie gesagt, Schenken ist eine ganz schöne Geste. Geschenke, die reinkommen, müssen aber nicht zwangsläufig sich automatisch in ihrem Heim verteilen. Ganz konkrete Idee wäre da eine Box, wo sie jedes Mal, wenn sie etwas überkommen, dann wandert das zuerst in die Box. Und wenn sie mal im Verlauf der Woche eine ruhige Minute haben, schauen sie in Ruhe die Geschenke durch. Welche Geschenke können wir wirklich brauchen, an welchen Sachen haben wir sehr, sehr Freude. Und welche Sachen sind vielleicht ja zwar gut gemeint, aber hat man schon, braucht man nicht, weiss man gar nicht recht, was machen damit. Und bevor dann so Sachen zu Staubfängern werden, wo man dann einfach irgendwo aufstellt, weil man das jetzt halt auch noch irgendwo muss tun. Bevor das passiert, überlegen Sie sich doch, ob man sie lieber doch auch wieder weitergeben. Was nicht das Geschenk in Abrede stellt, dass das gut gemeint ist und etwas Schönes ist. Aber vielleicht haben Sie einfach wirklich schon genug Sachen in Ihrem Leben und in Ihrer Wohnung und in Ihrem Haus. Und damit das eben auch so luftig und so locker bleibt, ist das wirklich ein Punkt, wo man gut muss aufpassen muss, dass sich das nicht verselbstständigt mit den Jahren. Vielleicht wollen Sie es ja mal ausprobieren, vielleicht finden Sie es auch. Soll jetzt das? Kann man doch nicht machen. Aber wer weiß? Vielleicht verändert sich dann auch die Qualität der Geschenke.